Hallo und willkommen zu unserer heutigen Vertiefung. Hallo auch von mir. Wir wissen ja eigentlich ziemlich viel über die Klimakrise wissenschaftlich gesehen. Stimmt, die Fakten liegen auf dem Tisch. Aber das Handeln, das kommt irgendwie nicht hinterher. Es hinkt spürbar. Woran liegt das bloß? Tja, das ist die große Frage. Eine echt spannende Forschungsarbeit von Martin Gärtler liefert da eine mögliche Antwort, finde ich. Er spricht von tief verankerten Denkwelten. Genau, Denkwelten, die unser Handeln prägen. Er schaut sich 4 ganz spezifische Muster an. Ökonomismus, Religionismus, Humanismus und Veganismus. Und untersucht eben, wie die den Klimaschutz mal fördern, aber manchmal eben auch bremsen. Okay, lass uns das mal auspacken heute. Wir wollen verstehen, was diese Forschung über diese verborgenen Drehbücher in unseren Köpfen und auch in der Gesellschaft aufdeckt. Und was das vielleicht auch für dich als Zuhörer bedeutet. Genau. Wie ist Gärtler denn da vorgegangen? Rein methodisch. Also sein Ansatz ist wirklich interessant. Er nimmt Texte, die typisch für diese 4 Denkwelten sind, und analysiert die ganz systematisch. Okay. Als Maßstab nimmt er die harten wissenschaftlichen Fakten und Anforderungen aus der Klimaforschung. Also so was wie IPCC-Berichte. Genau. IPCC-Berichte, CO2-Budgets, die planetaren Grenzen, also das, was die Wissenschaft sagt, was nötig ist. Verstehe. Und gleichzeitig bewertet er dann, wie gut kann so eine Denkwelt die Leute zum Handeln bringen, also Engagement fördern. Mhm. Und wie viel Potenzial steckt da drin für echten Wandel, für Transformation, also tiefgreifende Veränderungen. Also nicht nur kleine Schräubchen drehen. Eben nicht. Und was ich auch wichtig finde, er schaut auch auf die Widersprüche. Ah ja. Fangen wir mal mit der ersten Denkwelt an, die Gärtler nennt. Der Ökonomismus. Die begegnet einem ja ständig. Absolut, die ist dominant. Da geht's halt primär um Marktlogik, Effizienz, Wachstum. Ja. Klimaschutz wird dann oft so als technisches Problem gesehen. Oder als ökonomisches Optimierungsproblem. So nach dem Motto, wir kriegen das mit dem richtigen CO2-Preis schon hin. Genau. Aber wirklich radikale Schritte, die werden oft vermieden. Aus Angst? Angst wovor? Wettbewerbsnachteile? Wohlstandsverlust. Exakt. Das sind die großen Hemmschuhe. Und ein typischer blinder Fleck ist hier oft das Ausblenden von ökologischen Grenzen. Also dass der Planet einfach nicht unendlich belastbar ist. Richtig. Oder auch ethische Fragen, die man eben nicht einfach in Euro und Cent umrechnen kann. Die fallen oft hinten runter. Der Glaube an unendliches Wachstum bleibt stark. Okay, das ist der Ökonomismus. Dann der Religionismus. Das klingt ja erstmal anders. Ist es auch oft. Hier geht es häufig um die Bewahrung der Schöpfung, um moralische Verantwortung. Das kann ja stark motivieren. Enorm sogar. Denk nur an die Enzyklika Laudato Si von Papst Franziskus. Die hat ja wirklich Wellen geschlagen, weil sie Umwelt- und Sozialfragen so stark verbindet. Stimmt. Aber gibt's da auch Haken? Ja, die Gefahr besteht, dass man Probleme eher, sagen wir mal, spiritualisiert. Und die systemischen Änderungen vernachlässigt. Genau. Oder dass die Angst vor dem Verlust traditioneller Werte das Engagement bremst. Man will die Welt bewahren, aber vielleicht nicht zu sehr verändern. Verstehe. Und die Lücke zwischen Lehre und Praxis. Die gibt's leider auch oft. Was gepredigt wird und was kirchliche Institutionen dann tatsächlich tun, das passt nicht immer zusammen. Gut, dann zum Humanismus. Was ist da der Kern? Hier stehen Vernunft, Menschenwürde, Autonomie des Einzelnen im Zentrum. Klingt erstmal sehr positiv. Fördert Bildung, Dialog. Ja, ist oft wissenschaftsfreundlich, betont Verantwortung. Hans Jonas, Prinzip Verantwortung ist da so ein Stichwort. Aber, da kommt sicher ein Aber. Aber er kann eben auch sehr auf den Menschen fixiert sein. Anthropozentrisch. Also die Natur als Ressource für den Menschen. Zum Beispiel. Und systemische Machtverhältnisse werden manchmal übersehen. Verantwortung wird sehr stark individualisiert. Nach dem Motto, jeder muss bei sich anfangen. Ja, was ja nicht falsch ist. Aber es reicht oft nicht. Und dann kommt die Angst ins Spiel. Welche Angst? Angst vor Überforderung oder vor dem Verlust individueller Freiheiten, wenn es um kollektive Maßnahmen geht. Nicht zu viel eingreifen. Verstehe. Bleibt noch der Veganismus? Genau. Der gründet auf einer sehr starken Ethik. Die was verknüpft? Tierleid, Umweltzerstörung und auch Gesundheitsfragen. Das hängt da eng zusammen. Und das ist ja inzwischen mehr als nur eine Ernährungsweise. Absolut.
Ethischer Veganismus wurde, das ist interessant, 2020 von einem britischen Gericht als geschützte Weltanschauung anerkannt. In Europa. Wow, okay. Das unterstreicht die Bedeutung. Diese Denkwelt fordert sehr konsequentes Handeln. Sie hinterfragt bestehende Systeme, wie die industrielle Tierhaltung, radikal. Gibt's da auch Ängste oder blinde Flecken? Ja, klar. Ängste vor sozialer Ausgrenzung können eine Barriere sein. Man will nicht immer der Spielverderber sein. Mhm. Oder auch einfach die gefühlte Überforderung durch diese Konsequenz. Und ein potenzieller blinder Fleck, das nennt Gärtler auch, könnte eine gewisse moralische Rigorosität sein. Die den Dialog erschwert. Genau. Wenn man sehr überzeugt ist, fällt der Austausch mit Andersdenkenden manchmal schwerer. So, jetzt haben wir die 4 Denkwelten. Aber Gärtler vergleicht sie ja auch, sagtest du. Richtig. Und das ist wirklich der Kern seiner Analyse, finde ich. Er entwickelt eine Matrix. Eine Matrix. Wie muss ich mir das vorstellen? Naja, zur weltanschaulichen Transformationsfähigkeit. Stell dir einfach 2 Achsen vor. Okay. Die eine Achse misst das Engagementpotenzial. Also, wie gut kann die Denkwelt Leute zum Handeln motivieren? Und die andere? Die misst das Transformationspotenzial. Also, wie gut ist die Denkwelt geeignet, echten Systemwandel anzustoßen? Tiefgreifende Veränderungen. Spannend. Und was kommt dabei raus? Wer schneidet wie ab? Das ist ziemlich aufschlussreich. Der Ökonomismus, der schneidet auf beiden Achsen eher niedrig ab. Wenig Engagement, wenig Transformation. Überrascht mich jetzt nicht unbedingt. Der Religionismus. Hohes Engagementpotenzial, also Leute lassen sich motivieren, aber oft niedriges Transformationspotenzial. Also viel guter Wille, aber wenig Systemänderung. So kann man sagen. Beim Humanismus ist es fast umgekehrt. Hohes Transformationspotenzial, weil er auf Vernunft und Wissenschaft setzt, aber oft hapert's am konkreten, breiten Engagement. Und der Veganismus? Der wird von Gärtler auf beiden Achsen als hoch eingeordnet. Hohes Engagement und hohes Transformationspotenzial. Das ist ja interessant. Weil er so konsequent ist, vermutlich. Ja. Weil er eben nicht nur an Symptomen herumdoktert, sondern grundlegende Systeme in Frage stellt und persönliches Handeln fordert. Das zeigt halt, hohes Engagement allein reicht nicht. Man braucht auch die Vision und die Kraft für echten Wandel. Genau das. Gärtler bleibt ja nicht bei der Theorie stehen. Er wendet das auch praktisch an. Stimmt. Auf den deutschen Koalitionsvertrag von 2025. CDU, CSU und SPD. Wie hat er was gemacht? Hat er Parteieinflüsse untersucht? Nein, das war ihm wichtig. Die Analyse war anonymisiert. Es ging ihm nicht darum, welcher Partei welche Idee zuzuordnen ist. Sondern Rein um die Struktur, die Sprache, die Argumentationsmuster im Text selbst. Welche Denkwelt scheint dadurch? Und? Was legt seine Analyse nahe? Dass dieser Vertrag sehr, sehr stark von der ökonomistischen Denkwelt geprägt ist. Aha, obwohl Klimaschutz sicher drinsteht, oder? Ja, Klimaziele werden genannt, Pariser Abkommen und so weiter. Aber der Fokus liegt ganz klar auf technischen Innovationen, auf Marktmechanismen, auf der Sicherung der Wettbewerbsfähigkeit. Und was fehlt? Zentrale Konzepte wie CO2-Budgets oder die planetaren Grenzen, die wissenschaftlicher entscheidend sind, die tauchen kaum auf. Und Suffizienz? Also die Frage nach dem Weniger? Spielt kaum eine Rolle. Tiefgreifende Strukturänderungen auch nicht wirklich. Es ist ein gutes Beispiel dafür, wie eine dominante Denkwelt die Politik prägt, selbst wenn das Thema Klima formal adressiert wird. Puh, okay, das ist schon ernüchternd. Was heißt das jetzt alles für uns, für dich, der zuhörst? Naja, Gärtlers Arbeit legt halt nahe, unsere Weltanschauungen, diese Denkmuster, die sind mächtig, oft unbewusst. Sie steuern, wie wir die Klimakrise wahrnehmen und wie wir darauf reagieren. Als Einzelne, aber auch als Gesellschaft. Genau, sie können uns motivieren, klar. Aber sie können uns eben auch blockieren. Sie lenken unseren Blick, bevorzugen bestimmte Lösungen und blenden andere aus. Das heißt, der Schlüssel könnte sein, diese Muster erstmal zu erkennen? Das ist der entscheidende Punkt, finde ich. Wenn wir lernen, diese Denkmuster zu erkennen, bei uns selbst, in den Medien, in der Politik, in den Argumenten, die uns begegnen. Ja, dann verstehen wir vielleicht besser, warum Debatten so festgefahren sind. Wenn wir die Skripte hinter den Argumenten sehen. Das könnte helfen, da auszubrechen und vielleicht effektivere Wege zu finden. Ganz genau. Das Bewusstmachen ist der erste Schritt. Und damit geben wir dir noch einen letzten Gedanken mit auf den Weg, quasi zum Weiterdenken.
Was würde sich denn ändern, wenn wir wirklich anfangen würden, diese verborgenen weltanschaulichen Skripte in politischen Vorschlägen, in den Nachrichten, aber eben auch in unseren eigenen Überzeugungen viel bewusster wahrzunehmen? Und sie auch kritisch zu hinterfragen. Ja. Könnte das vielleicht der entscheidende Impuls sein, den wir brauchen, um beim Klimaschutz endlich wirksamer zu werden?